Öppis. Einfach öppis. Einfach öppis. Einfach öppis. Einfach öppis. Einfach öppis. Einfach öppis. Ich bin der Cousin von Singrim. Ich bin ein Regisseur. Was bist du? Ich bin ein Regisseur. Ich bin ein Regisseur. Regisseur. Regisseur, ja. Gut. Das ist das, was dort Film machen. Habe ich sogar einen Oscar gewonnen. Ist ein ehrenhaft gsi. Darum das habe ich gewonnen, oder? Das habe ich mir alles mit harter Arbeit, nicht von Baustelle oder so, bekommen. Es ist mir eher bei deiner Sendung dabei sein. Super, danke. Hey, wir haben nochmal eine Persönlichkeit an. Du bist der? Hey, ich bin der Juice. Amerikaner, Puerto Ricaner, Flower Power. Und was machst du denn genau? Ich bin Musiker. Mach Flower Power. Ah, okay. Frieden. Schön, schön. Und wer sind Sie, Herr, da hinten? Hallo, ich bin der Goldwin. Hallo, ich bin da im Namen des Allmächtigen und damit ich mich anpassen kann, mache ich mit meinen Brüdern einen Rap-Song. Deswegen, weil ich mich anpassen will, gehen wir jetzt zu einem bekannten Schweizer DJ und wir gehen jetzt aufnehmen, weil wir wollen doch alle Brüder sein heutzutage. Hallo zusammen, willkommen wir hier im Studio. Ich weiss nicht, auf einmal kommen die drei Typen hier im Studio rein und wollen etwas von mir. Anscheinend irgendein kulturelles Projekt. Ich komme doch auch nicht raus, ich weiss nicht, ich werde einfach mal machen. Kannst du mir sagen, was ihr genau machen wollt? Ja, meine Freunde, ich habe eine Vision. Und zwar möchte ich alle Völker auf dieser Erde zusammenbringen. Und deswegen, was wollen wir jetzt machen? Und deswegen wollen wir einen Song machen, einen Benefizsong für die ganze Erde. Diskussion. Für das ganze Magnum-Planeten. Republik. Für das ganze Alpha, Beta, Omega und Gamma. Wir möchten alle Völker zusammenbringen. Diskussion. Zigeuner sowie auch Wohnmobilanwohner. Und du hast einen Oscar, oder wie? Ja, das ist meine Oscar, den ich gewinnt vom letzten Jahr. Habe ich einen Film gemacht. Ah, du hast im Film gemacht? Ja, ich habe einen Film gemacht. Im Film? Nein, ich habe einen Film gemacht. Ah, einen Film hast du gemacht, ah, okay. Ja. Er ist leider nicht so erfolgreich hier in der Schweiz, aber in Kosovo. Ah, okay, ist interessant. In Kosovo. Ich bin erster Platz gewesen. Aha, okay. Ich bin stolz. Aber, nein, ich glaube, du bist der, der in der Stube am Sitzen war. Ja, wo ist, wie Flugzeug. Ah, Flugzeug im Block rein. Ja, ah. Ist kein Flugzeug gewesen. Ah. Ist nicht gesehen einer? Ist nein, ist ein Auto, Unfall auf Straße. Ah, auf Straße gesehen. Auf Straße ist... Und wer ist der andere da hinten, der nicht redet? Ich bin G-Skew. G-Skew. Amerikaner. Wir machen es am besten so. Ich denke, wir starten einfach mal mit dem Song, nehmen den Song auf und dann lassen wir von professionellen Firmen dann nebenan über dann einfach einen richtigen Videoclip professionell drehen. DJ Cream, give the beat, give the beat. Put your hands up. Put your hands up in the air. Put your hands up. DJ Green. On the music. Oh. DJ Green. DJ Green. Yeah. Tres intros, motherfucker. Republiko. Tres intro. Wir machen alles zusammen, wir machen alle Frieden, wir machen alles zusammen, Liebe, Friede, alles zusammen. Wir machen alles zusammen, wir machen alle Liebe, wir machen alles zusammen, alles zusammen, alles zusammen. Wir sind da 24 Stunden, ich hab meinen Kalasch dabei, 25 Stunden. Eine Stunde schaff ich über den Mittag, das weiß doch jeder schafft da in Schweizerland. Kommt mit uns, alle zusammen, wenn ihr allein seid, das sind ihr nicht zusammen. Tres Intros, Motherfucker. Wir machen alles zusammen, wir machen alle Frieden, wir machen alles zusammen, Liebe, Friede, alles zusammen. Wir machen alles zusammen, wir machen alle Liebe, wir machen Alles zusammen, alles zusammen, alles zusammen. Wir machen alles zusammen. Wir machen alle Frieden. Wir machen alles zusammen. Liebe, Friede, alles zusammen. Wir machen alles zusammen. Wir machen alle Liebe. Wir machen alles zusammen, alles zusammen, alles zusammen.